Während sich das öffentliche Interesse mit Blick auf die Wirtschaft eher auf das nun laufende Jahr 2025 richtet, arbeiten wir als Statistiker immer noch mit den Daten des letzten Jahres, in dem Fall mit den Novemberdaten für den Auftragseingang im Maschinen- und Anlagenbau. Wenig überraschend verharrte der Auftragseingang im November auf niedrigem Niveau. Wir haben insgesamt einen Rückgang von 6% real zum Vorjahr, im Inland ein Minus von 4%, im Ausland einen Rückgang von 7%. Das heißt also, wir bewegen uns nach wie vor auf einem niedrigen Niveau. Wir können aktuell noch keine Belebung des Auftragseingangs sehen, was auch nicht überraschend ist, weil die Frühindikatoren, die dem Auftragseingang vorauslaufen, auch nach wie vor eher belastet sind. Das ist auch kein Wunder, weil wir haben nach wie vor große Belastung. Insbesondere hilft uns im Augenblick nicht der Export, selbst wenn sich irgendwo auf dieser Welt etwas regen würde. Und es hilft uns auch nicht die chinesische Nachfrage, die uns in den letzten Zyklen in den Abwärtsschwüngen regelmäßig wieder geholfen hat und uns rausgezogen hat. Die Chinesen haben eigene Probleme. Ja, sie machen uns sogar auf den Weltmärkten zunehmend eben auch Schwierigkeiten durch niedrigpreisige Angebote. Das heißt also, wir müssen unsere Hausaufgaben machen. Das gilt nicht nur für die Unternehmen, sondern das gilt gerade jetzt natürlich auch für die Politik in Deutschland, in Europa. Wir dürfen es nicht zu neuen Belastungen kommen lassen. Nein, wir müssen eher Belastungen abbauen und die Rahmenbedingungen so gestalten, damit wir uns auch diesen Herausforderungen erfolgreich stellen können.